In wem Kanton ist das Berner Oberland? Ich weiß nicht. Salut zusammen, da ist der Lionel. Ich bin heute nach Zürich gereist mit einem Idiotentest. Das heisst, ich habe lauter Quizfragen vorbereitet. Hinter der Kamera steht der Joshua. Er hat Instagram. Schaut doch bei ihm gerne vorbei. Und jetzt geht's los. Wir machen heute einen Idiotentest. Wo in der Stadt Zürich finde ich die Idioten? Ja, da. Überall. Überall, habe ich das Gefühl. Okay, das ist kein Kompliment, aber okay. Stadelhofen. Wieso dort? Ja, weil dort wahrscheinlich die Idioten hängen. Was macht euch speziell? Mein Land. Die Schweiz. Ja, nein. Welches Land? Bosnien. Bosnien. Genau, das macht mich speziell. Macht euch speziell. Ich sehe Ausländer aus, aber ich bin eigentlich kein Ausländer. Binga Grufti. Wie, was? Binga Grufti. Was heißt das? Ich verstand das nicht. Bratans benutzen das zur Beleidigung von einem Emo. Aha, okay. Also ich bin froh, dass ich das nicht verstanden habe. Ich will definitiv kein Brathahn sein. Meine Spange. Meine Spange. Ich sehe, okay. Der Kollege hat den kleinen Finger gezeigt. Ich weiß nicht, was das bedeuten soll, aber okay. Meine Haare, meine blonden Haare. Die sind echt, das ist nicht gefärbt. Ja, die sind echt. Ich kann das mit meinem Finger machen. Aber komm noch ein bisschen näher. Wie macht man das? Man macht es einfach. Ich bin die Schönste von Zürich. Okay. Das ist eine Ansage. Wie heisst die Hauptstadt von Österreich? Ja, Thurgau. Ich habe keine Ahnung. Bist du schon mal in Österreich gewesen? Ja, Wo bist du gewesen? Wien. Könnte das eventuell die Hauptstadt sein? Ja, kann sein. Idiot, ja! Es ist Wien. Wien ist die Hauptstadt von Österreich. Gratulation. Liechtenstein? Nein. Weiß nicht. Wien. Richtig, Wien. Kannst du mir bitte drei Kontinente nennen? Drei Kontinente. Ja. Asien, Europa und Afrika. Nein, Afrika ist kein. Oder doch noch? Ist Afrika ein Kontinent? Südamerika. Okay, Südamerika. Ist Afrika ein Kontinent? Ja, ich denke es. Ich bin mir nicht sicher, aber ich denke schon, ja. Amerika. USA. Ja. USA ist ein Land und Nordamerika wäre der Kontinent, was ist. Welcher Kontinent wäre da? Wie heisst der Kontinent? Europa, genau. Wir sind ja hier in der Europa-Allee. Aha. Das hilft, habe ich gedacht, hilft, aber ist auch egal. In welchem Kanton liegt Thun? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Habt ihr schon mal von Thun gehört? Es gibt den Thunersee. Sind ihr schon mal dort gewesen? Nein. Okay. Also es ist im Berner Oberland. Oder eigentlich am Anfang vom Berner Oberland. Wo genau ist das jetzt? In welchem Kanton ist das Berner Oberland? Ich weiß nicht. In welchem Kanton liegt eigentlich Thun? Luzern, weiß nicht. Zweiter Versuch. St. Gallen. Sind ihr schon mal in Thun gewesen? Nein, ich nicht. See. Ja, ich weiß. Also Thun ist so ein bisschen am Anfang vom Berner Oberland. Wo wäre das Berner Oberland? Das ist jetzt wirklich peinlich. In welchem Kanton liegt das Berner Oberland? Oh mein Gott. Ja, in Bern. Richtig, yes! Jetzt, der Gosch ist gefallen, absolut richtig. Welche Schweizer Kantone fangen mit dem Buchstaben T an? Thurgau? Ja. Wenn du nach Italien fährst, durch welchen Kanton fährst du? Tessin. Richtig, Thurgau und Tessin, fantastisch. Kurze Unterbrechung, die meisten Leute, die bei mir zuschauen, haben nicht abonniert. Es würde mich natürlich freuen, wenn ich euch zu einem Abo überzeugen könnte. Einfach schnell unten abonnieren, weiter geht's. Welcher Kanton hat die geringste Bevölkerung? Vielleicht so Uri oder so? Ui, keine Ahnung. Das Gefühl Graubünden. Graubünden, es wäre Appenzell Innerrhoden. Weißt du, wie der Hauptort von dem Kanton heisst? Appenzell. Richtig! Wie hoch ist der Medianlohn in der Schweiz? Der Medianlohn? Ja. 4000. Bisschen mehr. 4,5. 6'500. 6,5? 6,5. Okay. Ja, krass. Was ja, denkst du? Ja, in dem Fall unter dem Durchschnitt. Wie alt bist du jetzt? 19. Gut, da verdienen wir in der Regel noch nicht wirklich überdurchschnittlich. Ja, ist so. Aber ich arbeite gleich viel. Aha, du schaffst gleich viel, okay. 2000, 1000. Also im Durchschnitt, wenn du 100% schaffst, gehst du 2000, 1000. Ja. 2,5 würde ich sagen. 2,5 im Durchschnitt von der Arbeitnehmenden. Es ist ein bisschen mehr, es ist deutlich mehr. Ja, etwa 15. 15'000 im Monat. Das ist ja weniger. Was denkt ihr in der Stadt Zürich, der Medianlohn? 3. Halb so viel wie im Rest von der Schweiz verdienen wir in der Stadt Zürich. Keine Ahnung. 10. Nicht ganz. 7, 8. 7800. 10 ist ein bisschen, ja, wenn man das Gym abgeschlossen hat und nachher irgendwie, was möchtest du beruflich machen? Medizin. Ja, dann ist es 10 oder mehr. Okay, das kann ich mir schon vorstellen. Das ist anzunehmen. Das war es mit dem Video. Das hier ist ein Trämli in Zürich. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!